Ich habe ja mal wieder im Internet so ein bisschen für uns recherchiert, auf der Suche nach ein paar lecker Schnittsche. Und die hier sind echt total super lecker und ganz einfach gemacht. Und vor allem halt ohne Backe, ne? Können wir auch mal brauchen. Und dafür habe ich mir hier schon mal mein Dorteband. Ja, das ist eine Dorterandfolie, Joanna, ist klar, ne? Und das hier ist dann natürlich der Backrahmen. Nee, andersrum, jetzt wissen wir es alle. Und damit es hier hält, habe ich nämlich auch kleine Tricks für euch. Nehmen wir erstmal das kurze Stück, das habe ich mir zugeschnitten, passend auf die Seiten. Da schmieren wir von innen so ganz ein bisschen Butter rein, weil dann hält es nämlich auch schön da drin. So, guck, zack, zack, alle 4 Seiten auskleidet und jetzt geht's schon gleich weiter. Und zwar brauchen wir ein bisschen roten Saft, da habe ich schon Cranberry-Saft. Ihr könnt natürlich auch Kirsch oder Himbeer nehmen, was ihr halt so kriegt. Und dann taucht man da über Kopf so ein paar Löffel Biskuits ein. Und die kommen dann unten auf den Boden. Schau mal einer am anderen, herrlich, oder? Und für die erste Schicht brauchen wir ein bisschen zimmerwarme Butter und die rühren wir uns schön weiß, schaumig, nicht schaumig, cremig, Joanna. So, guck, und fertig ist unser kleines Stückchen Buttercreme. Und so muss es dann aussehen, so richtig schön cremig weiß, gell? Und jetzt hatte Joanna hier schon ein Pudding vorgekocht. Ihr wisst ja, mit der Folie oben drüber, damit er denkt, er hat schon eine Haut. Und den müssen wir dann jetzt praktisch noch einmal mit dem Löffel so richtig schön durch das Sieb drucken, weil da können immer noch so ein paar Bröckelchen drin sein. Da ist was runtergeflogen. Und das zeigen wir jetzt diesmal nicht, weil jetzt wird es peinlich. Bin ich ja froh, dass das heute alles so anstandslos klappt, im Gegensatz zu dem Video mit den Knusperkringeln oder Spritzkuchen, wie ihr es auch nennen mögt, ne? Da ist ja so einiges schief gegangen. Habt ihr das Video schon gesehen? Ich kann es euch nur mal verlinken, weil bei mir ist immer was los. Aber heute klappt es echt wie am Schnürchenmusch. So. Und jetzt tun wir das Ganze so ein bisschen mit dem Teigschaber ohne Hebel. Jetzt ist schön cremig und jetzt kommt der oben drauf. Und dann erst so ein bisschen grob verteilen und dann brauche ich meine Streichhilfe, weil damit kommt dann die Feinarbeit. So, guck, und jetzt stellen wir es einmal kurz in den Kühlschrank. Während unsere Schnittchen ein bisschen abkühlen, machen wir uns schon mal feine Sahne mit Sahne, Steif und Zucker. So, guck, die Sahne ist auch schon fertig und die hauen wir jetzt oben drauf. So, und dann mit dem Teigschaber auch einfach so ein bisschen gleichmäßig grob verteilen. So, der Rest kann man ein bisschen was naschen. Mache ich zumindest immer. Und für die Feinarbeit haben wir wieder den Glattstreicher. Und wie soll es auch anders sein? Das parken wir jetzt nochmal im Kühlschrank. Und was so ein paar leckere Himbeerschnittchen werden wollen, die brauchen natürlich auch ein paar Himbeeren. Die habe ich hier schon mal ausgefroren und die müssen wir uns jetzt mal ordentlich durchpürieren. So, das langt. Jetzt habe ich schon ein bisschen was am Kragen gekriegt, glaube ich. Und dann brauchen wir ein Töpfchen und ein schönes, feines Sieb. Und da drückt man das Mousse mal durch. Weil die Kernchen von der Himbeere brauchen wir nicht oben auf unserem Törtchen, ne? Weil die bleiben immer so in die Zähne stecken. Und von dem schönen, glatten Mousse brauchen wir ungefähr 300 Milliliter. Und jetzt mische ich mir dann so ein bisschen Vanillesoßenpulver ohne Kochen mit ein bisschen Zucker. Und das rühren wir jetzt ganz feste mit der Schneebesen rein, weil das wird ganz schnell fest. Hat natürlich Vorteil, wenn man ein bisschen Bauchhalt hat, dann hält der Henkel. Und macht so, und jetzt ganz schnell sein, weil das wird echt ganz schnell dicke. Und dann geht's schon gleich ruf auf Törtchen. Und dann wird das schön glatt streichen und dann wird es einmalig hier, du. Und wo wird's jetzt wohin müssen? Richtig, in den Kühlschrank. Na, das sind doch echt mal ein paar tolle Himbeerschnittchen für die Schlägermäulchen. Lasst euch schmecken. Ciao, macht's gut.